Meister, Sie sehen so anders aus. Mir gefällt's. Dreh schick, Meister Darling. Ruhe, Ihr Idiot. Dreh schick, Meister. Hallo, Kinder. Aber du warst doch da drüben. Und warum hast du so eine tiefe Stimme? Ich? Ich? Ich hab doch keine tiefe Stimme. Uiuiui, Doppeloma. Was redest du denn da? Dich gibt's zweimal. Das ist nicht meine Smith. Oh doch, ich bin Granny. Nein, ich bin Granny. Nein, du bist der Tod. Ich nicht. Doch, bist du. Nein, nein, niemals. Granny. Ich bin der Tod. Nein, du bist Granny. Ich bin der Tod. Verdammt. Erwischt. Ich bin der Tod. Ich bin der Tod. verkleidet. Als Oma, ja. Naja, es ist zwar Ihre Sache, aber wie wär's denn mit etwas Attraktiveren? Oh, besser. Viel besser. Wirklich? Ich fühl mich so kopflastig. An der Stimme müssen Sie noch arbeiten. Außen hui und innen pfui. Oh, hello baby. Oh. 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 Oh.